Moin Leute, hier vom Spin College aus Hamburg. Wir kommen heute zur Königsdisziplin. Viele Leute von euch haben gesagt, Simon, kannst du uns nicht mal was zu den Aufschlägen zeigen? Und wir legen jetzt noch einen drauf, und zwar, wir kümmern uns heute um deine zweite Phase bzw. um den Gegenläuferaufschlag. Der ist sehr, sehr komplex, sehr, sehr schwierig. Viele Stars spielen ihn, Timo Boll, Fan Zhendong, Simon Mot, naja, viele spielen ihn auf jeden Fall. Und was dabei alles wichtig ist und wie wir das hinbekommen, dass auch du den Aufschlag meistern kannst, das zeige ich dir jetzt. Auf geht's! Wie schon erwähnt, mache ich den Aufschlag relativ häufig im eigenen Spiel. Warum mache ich das eigentlich? Die Antwort ist ganz einfach. Viele Leute schlagen ja mit der ersten Phase auf. Manche schlagen vielleicht auch mit gar keiner Phase auf und einfach so, aber davon gehen wir jetzt mal nicht aus. Viele Leute schlagen von der ersten Phase auf mit diesem Seitschnitt. So, oder mit ein bisschen Unterschnitt oder je nachdem. Manche machen vielleicht auch die Rückhandaufschläge, aber das wäre nochmal was anderes. Wichtig ist, dass Leute nicht wissen, wenn ihr euch so hinstellt, ob jetzt die erste Phase kommt oder ob jetzt die zweite Phase kommt. Das heißt, es ist viel schwieriger für euren Gegner herauszufinden, welche Schnittrichtung kommt da jetzt auf mich zu und wie muss ich den Schläger halten. So Freunde, das erste Wichtige ist natürlich, dass ihr das neue Benson Majoris Nein, Spaß. Das erste Wichtige ist, dass ihr eine andere Griffhaltung habt. Normalerweise haltet ihr den Schläger, zumindest die meisten von euch, in der Shakehand-Haltung, um so Gas zu geben. Bei den Aufschlägen machen wir es generell so, zumindest bei den Vorhandaufschlägen, dass wir weggreifen. Wir haben so eine Pistolenhaltung. Hier greifen wir um und haben einen Zeigefinger meistens auf dem Blatt und den Daumen hier schön auf eurem Vorhandbelag drauf. Das hat den Vorteil, dass ihr hier schön ein flexibles Handgelenk habt. Bei dem Gegenläufer bzw. zweite Phase Aufschlag ist es jetzt so, dass wir ein bisschen von dem Holz hier von dem Griff weggehen. Das hat den Vorteil, dass wir hier schön mit dem Griff übers Handgelenk rüberkommen und wir hier eine sehr schöne Beschleunigungsstrecke vom Handgelenk haben. Denn wenn ihr euch das jetzt mal anguckt, das hier sind fast mehr als 90 Grad, mit denen wir beschleunigen können, wohingegen, wenn wir mit der ersten Phase hier aufschlagen, das so ungefähr 45 Grad sind. Ich bin jetzt vielleicht nicht der flexibelste, aber ihr werdet bei euch das Gleiche feststellen, vermutlich. Also, das ist natürlich ein Riesenvorteil, um massiven Spin zu generieren, um eure Gegner vor große Probleme zu stellen. Ein ganz, ganz wichtiger Punkt ist euer Ellbogen. Und zwar, wir sind hier schön tief und jetzt muss euer Ellbogen hier hinten hoch. Damit wir hier Platz haben, um mit dem Handgelenk auszuholen und jetzt uns hier reinzudrehen. Ja, der Ellbogen ist ganz entscheidend und bitte lasst ihn da fixiert. Macht nicht so einen Käse. Ne, auch so schön mit der Hüftdrehung von mir aus auch. Gut, guck mal, das kann ich gar nicht hier. Das ist absoluter Schrott, weil dadurch, dass ihr mit dem Ellbogen hier reinklappt, habt ihr zwar das Gefühl, ihr macht eine riesengroße Bewegung, aber es ist im Endeffekt gar nichts. Wir wollen hier das mit dem Handgelenk. Das wird gleich wichtig. Aber nicht, dass wir hier aus so einem großen Winkel, mit einem großen Winkel arbeiten. Bei allen Schlägen, wenn ihr Vorhand Topspin spielt, bam, wenn ihr Rückhand spielt, zack, immer ist der Ellbogen fixiert. Und wieso sollte er bei euch nicht auch beim Aufschlag fixiert sein? Ja, also das heißt, Ellbogen fixiert, Ellbogen hoch, ist ein bisschen unangenehm im Schulterbereich, aber da müsst ihr sozusagen durch. Wir gehen in die tiefe Ausholphase, wir gehen hoch, Ellbogen hoch, wir haben hier Platz und jetzt, bam, kann das Handgelenk kommen. Wir benutzen beim Handgelenkseinsatz jetzt nicht den gesamten Beschleunigungsweg, was wir hier aus der Flexibilität her hinbekommen würden, sondern wir nutzen die maximale Vorspannung und dann gehen wir höchstens bis zum 90-Grad-Winkel runter. Ja, das nutzen wir hier. Ich persönlich nutze ein bisschen weniger. Ich gehe hier in die maximale Vorspannung
Und jetzt gehe ich ungefähr bis zu diesem Winkel mit nach vorne und gebe hier mit Vollgas. Denkt dran, dass diese Handgelenksbewegung enorm explosiv kommt. Bam! Das knallt richtig nach vorne. Wenn ich mal den Schläger außer Hand lege und das mal so nachmache, mal ohne Körper, seht ihr, da kriege ich irgendwann hier Schmerzen. Aber mit Schläger ist es genau das, dass wir versuchen hier eine ganz schnelle Beschleunigung aus dem Handgelenk rauszuholen. Und wir wollen diese Blockierung haben, wir wollen das Handgelenk danach hier festmachen. Und ihr könnt zudem bei dem Handgelenkseinsatz auch noch darauf achten, dass ihr mit dem Zeigefinger und mit dem Daumen nochmal extra Impuls hier rausholt. Das gibt es nämlich auch noch, dass man hier ein bisschen Druck aufs Schlägerblatt gibt und jetzt hier nochmal ein bisschen extra Impuls rausholt. Bei der Ausholbewegung ist es zentral für euch, dass ihr hinterm Körper ausholt. Beim Latissimus hier an der Seite holt ihr unter der Armbeuge hier den Schläger wieder hervor. Ich sehe es ganz häufig, dass vorm Bauch hier ausgeholt wird und wir kriegen, der Ball wird getroffen und jetzt kommt hier hinten der Impuls. Da ist aber der Ball schon längst weg. Das heißt für euch, wenn ich in Zukunft immer vom Handgelenkseinsatz spreche, immer dran denken, wir holen hier hinterm Körper aus und geben hier Vollgas mit der Blockierung zusammen. So Freunde, das Wichtigste ist natürlich Handgelenkseinsatz, wie ist euer Ellbogen platziert, aber es gibt auch noch ein paar andere Sachen, das wird manchmal ein bisschen vergessen und ich möchte, dass ihr alles lernt und dass nichts vergessen ist, sodass ihr in Zukunft alle Leute mit diesem Aufschlag vor Probleme stellt. Und zwar als erstes müssen wir uns darum kümmern, wie steht ihr am Tisch? Und zwar steht ihr parallel zum Tisch, eure Schulter zeigt zu eurem Gegner und wir stehen nicht so. Es ist dabei egal, ob der Fuß hier auf Tischhöhe ist oder ob ihr den ein bisschen hier drunter setzt. Viele Profis stehen auch hier. Ja, warum stehen die hier? Damit sie den Ball hier direkt treffen und dicht an der Linie dran sind. Wenn ich jetzt hier ein bisschen weiter weggehe, seht ihr, ich bin automatisch schon ein bisschen weiter weg vom Tisch, was teilweise bei langen Aufschlägen auch ein bisschen Probleme gibt, aber ich schweife ab. Wichtig für euch ist jetzt, dass ihr schräg steht und als erstes euch merkt, dass ihr tief runter müsst. Ihr müsst hier tief runter, den Arm ein bisschen leicht in eine Streckung bringen, den könnt ihr hier auch in die Streckung bringen. Dann, das ist der erste Punkt. Der zweite Punkt ist, dass ihr hier ein bisschen hoch geht. Und der dritte Punkt ist, dass ihr wieder ein bisschen runter geht. Das heißt, wir sind tief, wir sind hoch und wir sind wieder tief. Jetzt habt ihr gesehen, wenn ihr darauf geachtet habt, ich habe die Körperdrehung mitgenommen. Das ist eine ganz wichtige Sache, auch bei dem Aufschlag, dass wir, wenn wir hier aus der tiefen Bewegung kommen, hochgehen und die Hüfte aufdrehen. Wir drehen hier die Hüfte auf, Bauch ist angespannt und jetzt haben wir hier eine Vorspannung, die wir nutzen können, um die Hüfte schön reinzudrehen und um die Bewegung zu unterstützen. Das ist sehr wichtig, dass wir da auch eine Kontinuität reinbekommen und nicht nur den Aufschlag machen können, wenn es 10-2 für uns steht, ne? Sondern auch bei 9-9, 5. Satz, kein Problem, kurzer Aufschlag in Vorhand, bam, zweite Phase und das läuft. Auch zentral ist die Gewichtsverlagerung. Wir haben als erstes in der tiefen Phase das Gewicht auf unserem linken Bein, bei mir als Rechtshänder. Jetzt gehe ich hoch, dadurch habe ich das Gewicht gleich verteilt, aber auch hier hinten auf meinem hinteren Bein. Und jetzt stoße ich mich sozusagen leicht davon ab. Ich mache es einmal ein bisschen extremer und drehe mich hier stark in das linke Bein rein. Ja, das ist jetzt natürlich ein bisschen zu extrem, aber wir haben im richtigen Spiel diese Hüftdrehung,
Hüftrotation zu eurem Gegner hin. Gewicht aufs linke Bein, dann kriegt ihr nochmal einen extra Kick mit rein. Und dann ist das Schöne, zack, ihr macht den Aufschlag und könnt euch gleich wieder so hinstellen, um die nächste Rakete durchzufeuern. Eigentlich ganz cool, oder? Thema Balltreffpunkt. Für euch ist es jetzt wichtig, dass ihr den Ball hier vorne in diesem Bereich trefft. Hier wollen wir durch den Ball durchgehen. Was ihr erstmal zumindest noch nicht machen solltet, ist den Ball hier hinten treffen. Da wird er leer und hat nicht so eine hohe Schnittentwicklung. Und wir wollen ja erstmal versuchen, möglichst viel Schnitt reinzubekommen, um dann später zu variieren, mal vorne treffen mit viel Schnitt und mal hinten treffen mit wenig Schnitt. Freunde, ich weiß, der Aufschlag ist schwierig. Was ich aber auch weiß, ist, dass jeder von euch das hinbekommen kann. Wir betreuen deutschlandweit viele Spielerinnen und Spieler, auch in Österreich und der Schweiz, und zeigen denen beispielsweise, woran das hapert bei deren Aufschlägen, wenn die den Gegenläufer versuchen. Das ist ein Premium-Coaching-Programm, was wir anbieten, und das läuft so, dass die Spieler und Spielerinnen uns die Videos zuschicken. Das Trainerteam und ich, wir schauen uns die Videos an und geben euch dann dahingehend Feedback, und dann kann man ganz genau sehen, woran das liegt, und dann geht es nämlich richtig ab. Also, falls du Probleme mit dem Aufschlag hast, lass uns deine Videos zukommen und dann geht es richtig ab. Wir wollen jetzt uns mal um euren Seitschnittaufschlag kümmern. Wie gesagt, dabei gehen wir nicht so stark unterm Ball, sondern ein bisschen mehr seitlich heran. Und man muss manchmal den Winkel auch gar nicht so stark trennen voneinander. Einmal so und einmal ein bisschen mehr so seitlich ran. Und schon können wir den anderen vor große Probleme stellen, denn manche sehen es nicht. Und sogar relativ viele Leute sehen es nicht. Und da passieren auch manchmal ganz lustige Sachen dann am Tisch. Versucht, den Ball auch hier wieder dünn zu treffen, auch hier wieder vorne zu treffen und auch hier wieder reindrehen, und entweder kann man den Ball ein bisschen früher treffen und dreht sich dann rein, oder man trifft es ein bisschen später und geht dann ein bisschen mehr unterm Ball. Ihr könnt bei dem Seitüberschnitt, der ist ein bisschen auffälliger, zumindest für einige, da könnt ihr jetzt darauf achten, dass ihr den versucht, mit so einer leichten Topspin-Bewegung hier nach oben zu ziehen. Und zwar, entweder trefft ihr den Ball so, oder ihr könnt auch, wenn ihr den Ellbogen sehr hoch habt, so rangehen. Beide Varianten gibt es, entweder den so zu treffen oder den so. Wichtig ist, dass die Bewegung, eine kleine Topspin-Bewegung aus dem Handgelenk, nach schräg oben geht, vom Schläger aus, sodass wir diesen Topspin in den Ball reinbekommen. Wir sind ja schon darauf eingegangen, dass es verschiedene Variationen gibt von dem Aufschlag. Seitunterschnitt, Seitschnitt, Seitüberschnitt. Und dementsprechend ist es auch wichtig, wo ihr den Ball aufsetzt. Wenn wir vom Unterschnittaufschlag ausgehen, von rein Unterschnitt, dann ist es so, dass wir versuchen, den Ball dichter am Netz aufsetzen zu lassen. Aber das ist leider nur so eine halbe Wahrheit, denn sobald wir mit Überschnitt arbeiten, egal ob wir jetzt hier mit Überschnitt arbeiten oder in der ersten Phase mit Überschnitt arbeiten, wollen wir den Ball hier vorne aufsetzen. Denn wenn der Ball hier aufsetzt und eine Topspin-Rotation hat, dann braucht der Ball ein bisschen, bis der runterkickt. Und wir wollen ja auch nicht immer lange Aufschläge machen, sondern halblang bis kurz, um selber aggressiv und selber Gas zu geben. Dann setzt er hier auf, und durch die Topspin-Rotation braucht der Ball ein bisschen, dass der noch Zeit hat, rüber zu gehen und nicht lang wird. Dem aufmerksamen Zuschauer ist jetzt natürlich aufgefallen, dass eine Sache fehlt. Genau, die Platzierung, wo ich den Ball überhaupt hinspielen soll. Das ist eine gute Frage, und für mich gibt es da eine ganz klare, glasklare Antwort, nämlich kurz in Vorhand. Wenn wir uns jetzt vorstellen, ich spiele gegen einen Rechtshänder und stelle mich hier hin und mache den Aufschlag, zack, schön in die Vorhand, ist das Problem, der Ball dreht ja weg von der Person. Das heißt, ich gehe jetzt hier ran und plötzlich muss ich doch noch ein bisschen weiter weg, weil der Ball
in diese Richtung geht, bei dem Aufschlag, wird es schwierig für den Rückschläger, weil er seinen Arm weg vom Körper strecken muss, beziehungsweise weg vom Körper gehen muss, und das ist immer unangenehm. Der Trick, um den Aufschlag wirklich kurz in Vorhand zu machen, ist die Körperdrehung. Dadurch, dass ihr mit dem Körper richtig schön reingeht, habt ihr hier eine gute Möglichkeit, den Ball da auch wirklich hinzuspielen. Na, das sieht man, glaube ich, jetzt auch im Video ganz schön. Wenn man so steht, müsste man jetzt schon sehr stark hier seitlich rangehen, damit der Aufschlag da wirklich hingeht. Natürlich sollt ihr auch einen langen Aufschlag so einstreuen. Denn es ist natürlich klasse, wenn ihr beispielsweise den ersten Aufschlag kurz in die Vorhand macht und jetzt aus einer ähnlichen Bewegung, bam, den Aufschlag lang diagonal macht und der Gegner plötzlich denkt, alles klar, kurz Vorhand, lange Rückhand, was passiert jetzt hier gerade? Das ist natürlich super. Bei dem langen Aufschlag blende ich euch auch noch einmal ein. Da haben wir ein extra Video zu gemacht, aber noch einmal die 3 wichtigen Punkte: tief treffen, früh aufsetzen und den Ballwurf dicht am Tisch. Und bei dem zweite Phase-Aufschlag jetzt als langen Aufschlag, achtet noch mal drauf, dass ihr jetzt wirklich den Ball dicht an die weiße Linie werft und jetzt tief trefft, früh aufsetzt und dann eine richtige Rakete zünden könnt. Für euren zweite Phase-Aufschlag gibt es jetzt noch eine Variationsmöglichkeit von mir. Für manche von euch ist es vielleicht neu, sich hier hinzustellen bei den Aufschlägen. Für die, die schon fortgeschrittener sind unter euch, die sagen, ja Simon, danke, kannst gleich weitermachen, weiß ich. Es passiert relativ häufig, dass fortgeschrittene Spieler von hier aufschlagen. Aber wenn ihr euch mal in die Mitte stellt oder mal in die Vorhand stellt, eröffnet das ganz andere Winkel und ganz andere Möglichkeiten. Es ist ein Riesenvorteil für euch, den Gegner in eine andere Grundstellung beim Aufschlag zu bekommen, in der er normalerweise nicht steht. Das heißt, er fühlt sich unwohl. Meistens zumindest, wenn ich als Rückschläger, ich bin sehr relativ vorhandorientiert, ich stehe beim Rückschlag so, ungefähr. Wenn ich mich jetzt plötzlich, ich erwarte den Aufschlag beim Rechtshänder, dass er sich da positioniert. Jetzt positioniert sich der Aufschläger plötzlich da. Da bleibe ich ja nicht hier stehen, weil ich Angst habe, dass eventuell auch vielleicht ein langer Kickaufschlag dahin kommt. Ich gehe weiter rüber. So, und schon stehe ich so, wie ich normalerweise im Spiel gegen Rechtshänder nie stehen würde. Und das ist für mich jetzt ein bisschen ungewohnt. Und diese Ungewohntheit könnt ihr ausnutzen. Deswegen trainiert nicht nur fleißig den Gegenläufer, sondern trainiert ihn auch mal vielleicht aus der Mitte oder, das mache ich zum Beispiel im Spiel relativ häufig auch mal, außer Vorhand. So Freunde, das war's zum zweiten Phase-Aufschlag. Jetzt denkt noch mal an alle Punkte, die wir hatten. Das war zum einen die Griffhaltung. Wir greifen ein bisschen weiter weg vom Griff. Der Griff geht hier übers Handgelenk rüber. Wir haben die verschiedenen Phasen vom Körper. Einmal tief, einmal hoch und wieder tief. Denkt dran, dass ihr euch hier schön reinschraubt und die Gewichtsverlagerung vom linken aufs rechte und wieder aufs linke Bein rauf. Dann ist es enorm wichtig, dieser Handgelenkseinsatz. Das Wichtigste bei dem Aufschlag ist, hier richtig mit dem Handgelenk zu explodieren. Das heißt, wenn wir uns schön reingeschraubt haben, zack, kommt das Handgelenk. Die nächsten wichtigen Punkte waren Balltreffpunkt, weit vorne. Was war es noch? Genau, das Wichtige war auch noch, dass wir versuchen, den Ball, je nachdem, was wir für einen Schnitt spielen, mit Unterseitschnitt, ein bisschen mittiger und ein bisschen mehr nach vorne den Ball aufsetzen zu lassen, beim Seitschnitt oder Seitüberschnitt ein bisschen weiter vorne auf dem Tisch aufsetzen zu lassen. Versucht den Aufschlag auch über die Vorhand aufzuschlagen, ab und zu mixen mit langen Aufschlägen und wie gesagt, es ist ein sehr, sehr komplexer Aufschlag. Es geht übers Handgelenk, es geht über die Körperdrehung und
welchen Punkt haben wir noch nicht angesprochen, beziehungsweise jetzt in der Zusammenfassung hier vergessen, dass der Ellbogen oben ist und auch hier bleibt. Ja, dass wir uns hier schön reinschrauben. Sehr, sehr effektiver Aufschlag, auch sehr, sehr schwierig. Guckt immer, in welcher Phase ihr gerade seid. Wenn ihr zum Beispiel Probleme mit dem Handgelenk habt, trainiert das Handgelenk isoliert. Wenn ihr merkt, irgendwie läuft das unrund, denkt an die Körperdrehung und an den Hüfteinsatz, Bauchspannung. Es gibt ganz, ganz viele Punkte, auf die ihr achten könnt. Wir haben sehr, sehr viel abgerissen und alles hier in diesem Video zusammengefasst. Ich hoffe, dir hat Spaß gemacht und wenn dir das Video gefallen hat, dann lass ein Like da und ein Abo, denn dann sind wir motiviert, noch mehr zu machen und ihr könnt zum Beispiel auch motiviert schreiben, was ihr gerne als nächstes haben wollt. Ja? Noch ein Thema zum Aufschlag, noch ein Thema zum Rückschlag. Lasst es uns in den Kommentaren wissen. Ich wünsche dir eine geile Zeit und hoffe, du hast eine schöne Tischtenniszeit und kannst viel Gas geben und gute Bälle durchziehen und vor allen Dingen jetzt richtig geil und gefährlich mit dem Gegenläufer aufschlagen. Das war's von mir hier aus Hamburg, Leute. Haut rein und bis demnächst. Ciao.